Belalım yaban çiçeğim belalım aşkım gerçeğim belalım tek sevdiceğim belalım ach yaralım. Vor 6 Jahren gelang Roberto Scalesi mit dem Song Belalim der Durchbruch. Mit seiner Stimme sang er sich unter dem Künstlernamen Scalesi direkt in die Herzen der weiblichen Fans. Der türkische Refrain sorgte für Ohrwürmer weltweit. Dabei hat er ihn gar nicht selbst geschrieben. Das Original ist aus den 90ern von dem türkischen Sänger Mahsun Kırmızıgül. Yaban çiçeğim belalım, aşkım gerçeğim belalım, pek sevdiceğim belalım. Ich habe nicht ein Wort verstanden bei diesem Song damals. Ich fand einfach nur die Melodie wunderschön. Das war auch, weil ich komme aus Sizilien zum Beispiel und die Musik bei uns ist auch sehr, sehr herzzerreißend und das hat einfach perfekt gepasst. Für die junge Generation musste aber eine neue Musikrichtung her. Belalım yaban çiçeğim belalım aşkım geçeyim belalım tek sevdiceğim belalım ah yaralım belalım yaban çiçeğim belalım aşkım geçeyim belalım tek sevdiceğim belalım ah yaralım. Auch die Aussage des Liedes hat sich verändert. Aus einer traurigen Ballade wurde eine moderne Liebeserklärung. Ich habe daraus halt einen R&B-Song gemacht, den man auch im Auto hören kann, in Diskotheken hören kann und habe ihn einfach nur Freunden gegeben und plötzlich ein Jahr später war er überall bekannt, in Türkei, in Griechenland, überall und in Deutschland natürlich auch. Und dann denke ich schon, dass das die Leute denken, ey, das ist doch ein Song, von den hat meine Mutter mal gehört, so ungefähr, und jetzt gibt es ihn für mein Alter. Mit Gangster-Rappern wie Bushido und Co. kann sich Scalesi nicht identifizieren. Seine Musik soll Liebe verbreiten. Also in Belalim will ich auch sagen, dass zum Beispiel, dass man aus ausländischer Musik zum Beispiel, dass man die in Deutschland auch gut verbreiten kann, also dass man das im Gegensatz zu anderen Rappern zum Beispiel, dass man fröhliche Musik auch verbreiten kann. Dass man das Ausländer nicht nur heißt, ey, da ist irgendwas Schlechtes im Busch oder so, weil das leider so ein Vorurteil gegen Ausländer und Ausländer ist. Aber mit Belalim will ich einfach zeigen, ey, wir können lachen, wir können fröhlich sein und wir können auch mit ausländischer Musik können wir schöne Gefühle ins Herz bringen. Mit Belalim gelingt ihm das auf jeden Fall. Und auch für die weitere Karriere öffnet ihm der Song seit 6 Jahren sämtliche Türen im Musikbusiness. Kann ich irgendwie helfen? Ich gehöre zu Wookie. Hey. Wookie, heute nur Gästeliste. Oh, okay. Hey, aber das ist Galaxy. Das kenne ich, das habe ich schon mal gehört. Komm mal rein. Komm mal kurz Wookie rein. 5, 6, 7, 8. Belalim, ja, Banchi, Chayim, Belalim, Aschkim, ja, Chayim, Belalim. Das ist tatsächlich. Du weißt, was ich meine. Ich komm in den Club hinein, welche von den Mädels will mein Häschen sein? Belalim ist also ein Garant für Erfolg. Und diesen will Scalesi natürlich auch weiterhin haben und bringt deshalb eine deutsche Version Ende Mai heraus. Belalim, du bist meine Perle, Belalim, mein Engel auf Erden, Belalim, für dich würde ich sterben, Belalim, wie verliebt ich bin, Belalim, du bist meine Perle, Belalim, mein Engel auf Erden, Belalim, für dich würde ich sterben, Belalim, wie verliebt ich bin.